Ellas Wundersee. Ella staunte am Ufer. Der See glitzerte in der Sonne. Wunder lagen in der Luft. Sie spürte eine warme Brise. Blätter tanzten leise. Der See flüsterte Geheimnisse. Mit jedem Schritt fühlte Ella Magie. Wasservögel sangen Lieder. Blumen nickten ihr zu. Sie sah einen Regenbogenfisch. Er schimmerte und sprang. Ella lachte laut. Der Fisch trug eine Krone. »Ich bin König Glitzerschuppe«, sprach er. Geheimnisse teilte er. Das Wasser funkelte stärker. Ella berührte die Wellen, ihre Sorgen schwanden. Glitzerschuppe zeigte einen Pfad, er führte unter Wasser. Ella war neugierig. Sie folgte ihm mutig, Farben umfassten sie, sie schwammen durch Träume. Unten fand sie eine Höhle, Schätze blitzten darin, Ella staunte wieder. Eine Stimme sang sanft, »Das sind Wunderflüstern«, sagte sie. Es war Muschelklang, die Meereshexe. Muschelklang schenkte Ella Mut. »Trage Wunder in die Welt«, sagte sie. Ella nickte bestimmt. Mit neuen Kräften schwamm sie hoch. Die Wunder blieben bei ihr. Sie glühte vor Glück. Am Ufer traf sie Freunde. Sie erzählten von ihren Sorgen. Ella teilte ihr Wunder. Ein Funken sprang auf jeden über. Ihre Augen leuchteten. Zusammen schauten sie auf den See. Sie sahen, wie jeder Moment ein Wunder ist. Sie lächelten. Der See spiegelte ihre Freude. Ella wusste nun, Wunder teilen macht frei. Sie umarmten sich. Das Wunder wuchs weiter.